gelesen aus 365 mal er von Wilhelm Busch. 8. August. Wer im Sommer sammelt, der ist klug. Wer aber in der Ernte schläft, wird zu Schanden. Sprüche 10, Vers 5. Denke nur keiner, das ist doch eine Binsenwahrheit und außerdem geht sie nur Bauern an. Der weise König Salomo spricht hier von geistlichen Dingen. Er ist der Ansicht, dass man Gott gegenüber unerhört dumm sein kann und er will uns zur rechten Klugheit ermuntern. Wer im Sommer schläft, was meint er mit dem Sommer? Der Liederdichter Paul Gerhardt hat in einem Liede das erklärt. Gib, dass der Sommer deiner Gnad in meiner Seele früh und spart, viel Glaubensfrüchte erziehe. Als Junge erlebte ich es, wie mein Vater einen Mann in den Gottesdienst einlud. Der lachte und sagte, die Kirche ist kein Frosch, sie hüpft nicht davon. Nun sagt uns Salomo, das ist ein Irrtum. Es gibt im Leben der Einzelnen und der Völker Gnadenzeiten, in denen Jesus uns ruft, in denen der Sommer seiner Gnade angebrochen ist. Und da muss man nun zugreifen. Wer im Sommer sammelt, da meint Salomo dasselbe wie der Prophet, der rief, suchet den Herrn, solange er zu finden ist. Jesus weinte einst über die Stadt Jerusalem und sagte, du hast nicht erkannt die Zeit, in der du heimgesucht wurdest. Jesus sagt, siehe, ich stehe vor der Tür und klopfe an. So jemand meine Stimme hören wird und die Tür auftun, zu dem werde ich eingehen. Das ist der Sommer der Gnade. Da heißt es, aufstehen vom Schlaf und durchbrechen, bis man Vergebung der Sünden hat und von Gott angenommen ist. Herr, es ist so furchtbar, wenn man im Sterben oder gar am jüngsten Tage zu Schanden wird. Wecke uns recht auf, dass wir sammeln, was zum ewigen Leben nötig ist. Amen. Ich kann dir den Weg zum ewigen Leben gerne zeigen, aber klingeln musst du schon selbst. Jesus wartet auf dich. Sprich mit ihm im Gebet und lade Jesus in dein Leben ein. Du wirst sehen, er wird dir antworten. Jesus Christus segne dich. Dankeschön.